Und ich schätz mal, da hinten ist das Rebellenversteck. Ich werd mich mal durchfragen. Mal schauen, was die so sagen. Du, sag mal. Kann ich nicht benutzen, warum nicht? Scheiße. Tät ich moant, ich kann ein bissel Licht mache. Halt! Freund oder Feind? Leowyn schickt mich. Wie steht es bei euch? Es wird Zeit, dass Hartan Renwick aus Tyoac vertreibt. Er arbeitet für Rhobar. Wir können es nur nicht beweisen. Was wäre, wenn ich Beweise für Renwicks Verrat hätte? Das wäre Renwicks Ende. Du solltest schleunigst mit Hartan sprechen. Wo ist Hartan? Weiter hinten in der Höhle. Der Klagor und der Renwick, na, der Hartan, dürfte da mal sein. Hey, is Rebellen. Wie schaut denn aus? Ausrüstung brauch ich. Und selbstverständlich Vitamine. Lord Hartan, wo ist er? Etwas Eisenerz. Falls man wieder irgendwas schmieden möcht. Was willst du hier? Bist du einer von Renwicks Männern? Sprich schnell, sonst sprechen die Waffen. Ganz ruhig, Hartan, ganz ruhig. Deine Schwester schickt mich. Ich habe Briefe, die dir helfen können. Was sind das für Briefe? Sie beweisen, dass dein Bruder schon lange gemeinsame Sache mit Rhobar macht. Tatsächlich? Das ist genau das, was ich brauche. Jetzt sind alle Männer Stewarks auf meiner Seite. Renwick ist erledigt. Ich bin dir zu tiefstem Dank verpflichtet. Ich brauche nur einen Passierschein zum Silbersee. Und mein Freund Diego muss freigelassen werden. Das reicht mir als Dank. So soll es sein. Du hast mein Wort. Ich muss schnell nach Stewark. Verdammt. Was wird aus Ricklin? Ricklin? Wo liegt das Problem? Ricklin ist einer meiner besten Männer. Er ist tiefer in die Höhle vorgedrungen. Ich muss ihn suchen. Ich mach dir einen Vorschlag. Du kümmerst dich um deinen Bruder, ich mich um Ricklin. Wirklich? Was täten wir nur ohne dich? Das frage ich mich auch. Okay, Leit. Er kümmert sich um den Renwick und ich such den Ricklin. Das war der Alte von den anderen. Eine meisterhafte Hellebarde. Oh, da schau her. Schaden 30. Wart einmal. Plus Ausdauer 15. Hat die allerdings nicht, gell? Nehmen wir trotzdem hier. Ricklin. Ist er das? Noch nicht, oder? Der schaut doch ein bissel schlimmer aus. Da war noch ein bissel Eisen. Dämonenkäppchen. Ja, ich seh schon. Zwei, glaub ich, kann ich da nicht erwarten. Oh, jetzt ist Ricklin. Ich glaub, der schaut nimmer so flott aus. Ein Kriegsbogen. Moment. Der Bogen des Krieges. Schaden 17. Der Ricklin, ja, der is dot. So, wer war's? Sie oder wir? Kumm mol her, du Dode, ja. Der Gruftwart. Der hat noch Gold dabei. Ja, des is die Frage, wo geht denn ossi? Ja, so klappt das, hä? Oh, aber immer noch. Sogar en Doder. 12, 6, voll um. Steh, en Profi. So, da hammer noch. Oh, ein Höllentor. Der Diener des Gruftfürsten, hammer gleich. Der kalte Hass, geil. Könnte e besondere Waffe sei. Schaden 24 plus 35 zusätzlichen Schaden. Hey, schau diese Kohle an. Endlich mol was nach meim Geschmack. Okay, Buam. Jetzt aus em Aussi. Verstehe. Da warten se noch. Damit se net erschluckt. Der Gruftfürst, da is er. Die dumme Sau. Was um, ja? Mag's aber wissen. Hey Kumpel, san mer nervös? Ich schaut mol bescheuert. Pass auf, da geht's aussi. Etwas Eisen und Krempel natürlich. Amulett des Schutzes. Pass auf, Vitamine eine. Und ab damit. Jetzt hab ich aktuell die Feldräuber-Armschienen. Armschienen des Gruftfürsten. Sin mer besser? Schon, oder? Na gut, passt schon. Ja, pass auf, jetzt sin mer, ach so, do sin mer schon. Praktisch. Rede mit Hertan. Pass auf, der Honig. Ich schau mich um. Ich weiß ja gar nicht, muss ich diesen Meermund auch noch befreien? Kann das sein? Oh, da kommt sie daher. Ja, die wird sich freuen. Die Alte hat sich nämlich verabschiedet. Mit den besten Grüßen. Ich bin beeindruckt. Ja, gleich nimmer. Wie ist es bei dir gelaufen? Ach, Jilvi, ich habe eine traurige Nachricht für dich. Eine traurige Nachricht? Riglin ist tot. Tot? Was machst du jetzt? Ich gehe zum Silbersee. Ich werde im Bluttal nach meinen Leuten von der Waldläufergilde schauen. Vielleicht brauchen sie meine Hilfe. Ja, Baby, als Alternative kannst mehr heiraten. Wir teilen das gleiche Schicksal. Halt! Ah, du bist's. Hast die ganze Aufregung verpasst. Der Baron sitzt im Kerker und sein Bruder hat jetzt das Sagen. Gut, dass Hertan an der Macht ist. Sonst wäre die ganze Arbeit umsonst gewesen. Wie? Bist du etwa der... Ich muss weiter. Ja, Mann, ich war's. Der schlimme Finger. Ah? Ah, da ist er schon. Geil. Gute Arbeit, Kleiner. Gute Arbeit. Die Beweise gegen Renwick sprechen für sich, oder? Allerdings. Ich hab Renwick auf der Schulter in den Kerker getragen. Hat geschrien und gezappelt wie ein Schwein. Hast du ihn schon im Kerker besucht? Ein wunderbarer Anblick. Und dazu noch die feige Ratte Meermund. Einfach herrlich, ihre dummen Gesichter. Mann, ich stehe auf dem Scheiß. Was hast du jetzt vor? Das bespreche ich gerade mit Diego. Sieh du mal zu, dass du zum Silbersee kommst. Sehen wir uns wieder? Verlass dich drauf. Und der Diego. Gratuliere, mein Freund. Ich habe mich nicht in dir getäuscht. Was hast du jetzt vor? Meine Geschäfte beenden, mein Boot zurückholen und dann, nun, wir werden uns wiedersehen. Was ist mit deinem Boot passiert? Es wurde bei meiner Ankunft konfisziert. Für die Flotte. Lächerlich. Stewark hat eine Flotte? Na, sieh dich um. Mit meinem Boot ist die Stewarker Flotte wahrscheinlich doppelt so groß wie zuvor. Du bist meiner Frage ausgewichen. Wo werden wir uns wiedersehen und was hast du vor? Großes, mein Freund, Großes. Du wirst noch rechtzeitig davon erfahren. Pass auf, der Ingor. Dein Honig hab ich. Herzlich willkommen. Die Leute verdursten. Hast du was für mich? Ja, Kumpel, mehr als genug. So, Herr Wirt, hier kommt der Honig. Bestens. Ich mach mich gleich an die Arbeit. Moment. Wieso? Ach so, ja, deine Belohnung. Hier, Level 11. Ganz gut. Dann kennt ich noch glei. Mächtiger Schlag. Nimm mit. Etwas mehr Körperkraft und Vitalität. Und? Alles klar? Wobei bisher die Kämpfe relativ einfach waren. Wo sagt er? Da drüber? Er sagt genau da drinnen. Oder drunter. Herzlich willkommen. Schnauze. Ich geh jetzt. Sei gegrüßt. Was kann ich für dich tun? Na, Kleiner? Vielleicht sollt ich mal, wart einmal. Der Klagor, der is auch da. Grüß dich. Kann ich dir behilflich sein? Nein. Ich geh zu Hertan. Du hast es geschafft. Steorg ist gerettet. Ich habe Hertan nur die Papiere gebracht. Nicht so bescheiden. Du hast dieser Stadt ihre Seele zurückgegeben. Ich werde nie vergessen, was du für uns getan hast. Und dann haben wir da noch Lord Hertan. Wart einmal. Hat er noch was für mich? Zerkratzter Ring. Langschwert. Bissje was geht immer. Pass auf, was spricht der gute Mono? Bin ich froh, dich zu sehen. Was ist mit Ricklin? Ich habe Ricklin gefunden, aber er war bereits tot. Tot, sagst du? Wie traurig. Aber ich halte mein Wort. Diego ist frei und dein Passierschein liegt bereit. Ganz Steorg steht in deiner Schuld. Nimm diesen Schild als Zeichen unserer Freundschaft. Ihn zu tragen ist dem Hause Steorg und seinen engsten Getreuen vorbehalten. Ich habe auch ein paar gute Rüstungen aus der Waffenkammer holen lassen. Such dir eine passende aus. Du wirst sie im Bluttal brauchen. Du ehrst mich. Mit deiner Erlaubnis werde ich jetzt weiterziehen. Natürlich. Eine letzte Bitte. Ja? Gib diesen Brief Giltor, wenn du ihn am Silbersee triffst. Das lässt sich einrichten. Ich wünsche dir eine sichere Reise. Möge Innos mit dir sein. Was wird jetzt aus Renwick? Sein Verrat wird nicht ungestraft bleiben. Das Volk wird entscheiden. Er sitzt im Kerker und hat Zeit, über seine Taten nachzudenken. Ich habe durchaus Mitleid mit meinem Bruder. Mermund war ihm ein falscher Ratgeber. Und was geschieht mit Mermund? Ich kann ihn vielleicht noch als Faustpfand gebrauchen, falls Rhobar hier auftaucht. Was wirst du tun, wenn Rhobar kommt? Rhobar wird erkennen, dass die Männer von Steorg ihre Freiheit lieben. Wir werden kämpfen. Ich werde König Esorn bis in den Tod folgen, wenn es das Schicksal verlangt. Und dann kriegen wir jetzt eine Rüstung gespendet. Die Steorger Gelehrtenrobe. Wobei, Magier bin ich keiner. Der Lederharnisch oder der Plattenpanzer. Dann nehmen wir halt mittelschwere Rüstung. Nehmen wir das da. Schaut bequemer aus. Hey, da schau her.